Hallo zusammen, das ist Ernst von Deep Connection und in dem Video gehe ich auf das Problem ein, das viele sehen, wenn sie mit einer Frau flirten und danach die Nummer bekommen und sie einfach nicht antwortet. Viele Männer regen sich auf: Wieso machen das Frauen? Wieso geben sie einem die Nummer und was sogar noch funktioniert und sie antwortet nicht? Und in dem Video werde ich dir die Antwort geben, warum zu 90% dir die Frau die Nummer gegeben hat und nicht darauf antwortet. Das ist Deep Connection, Single Coaching für Männer, und in diesen Videos geht es um alle Aspekte, damit du besser mit Frauen wirst. Du lernst eine Frau kennen und die haben es irgendwie gut. Es kann sein, dass ihr nur eine Minute, zwei miteinander redet oder dass ihr länger miteinander redet, dass ihr wirklich vielleicht stundenlang miteinander am Flirten sind oder im Gespräch sind. Und dann fragt ihr nach der Nummer und sagt, dass ihr sie wieder sehen wollt, und sie gibt euch die Nummer. Am nächsten Tag oder am gleichen Abend oder einfach ein bisschen später versuchst du, die Frau zu erreichen. Und du hast natürlich das sehr gekonnt so gemacht, dass du die Nummer genommen hast und ihr gerade angerufen hast und hast auch dort realisiert, dass das wirklich sie ist. Und trotzdem, sie antwortet einfach nicht. Oder sie antwortet sehr kurz. Warum machen das Frauen? Warum geben Frauen die Nummern, wenn sie danach nicht mehr wirklich zurückschreiben? Das liegt hauptsächlich daran, dass Frauen zuerst mal einfach im Moment drin sind. Ich meine, du bist auch, wenn du eine Hammerfrau kennenlernst, bist du irgendwie einfach im Moment drin und du bist gebannt von dieser Person und du bist gebannt von dieser Schönheit und von dieser Persönlichkeit und du denkst dir in dem Moment: Wow, die Frau willst du wiedersehen. Es gibt übrigens auch Männer, die vergessen, nach der Nummer zu fragen. Das ist natürlich auch irgendwo durch schade. Die Frau hat auch irgendwo durch, findet sie das spannend, sie findet das vor allem aber mutig, dass du sie irgendwo, sagen wir, im Alltag angesprochen hast, obwohl sie vielleicht sogar mit Kolleginnen dort in einem Kaffee war. Und primär, wenn eine Frau nicht auf ein WhatsApp, eine Nachricht oder ein SMS antwortet oder auf einen Anruf nicht antwortet, dann liegt das hauptsächlich daran, dass sie in dem Moment einfach deinen Mut hat belohnen. Das heisst, sie ist nicht wirklich an dir interessiert gewesen. Es kann sein, dass sie wirklich einen Freund hat, oder es kann sein, dass sie einfach in einer Lebenslage ist, wo sie das nicht will, oder dass sie das Gefühl hat, das ist zwar ein mutiger Typ gewesen, aber irgendwie ist der mir zu wenig sympathisch, um ihn wiederzusehen. Und aus dem Grund gibt sie dir zwar die Nummer, aber vielleicht, bös gesagt, bereut sie es auch im Nachhinein, dass sie es gemacht hat. Das musst du mal zuerst realisieren. Frauen kommen viel mehr Angebote über, zum die Nummern zu tauschen. Vielfach geben sie sie einfach, damit zum Beispiel auch ein Typ, wenn er ein bisschen aufdringlich ist, dass der Typ dann einfach abzieht. Weil du hast sicher auch schon Frauen angesprochen, um einfach ihre Nummer zu bekommen. In den meisten Fällen, wenn eine Frau nicht antwortet, liegt das so daran, dass sie im Moment zumindest kein Interesse hat, dich wiederzusehen. Meistens, wenn du eine Frau kennenlernst, sagen wir nur für eine Minute oder 5 Minuten, und dann tauschen schon Nummern tauschen, dann weiss sie gar nicht, wer du bist. Sie weiss auch nicht, was sie erwartet, wenn sie dich trifft. Und sie gibt dir trotzdem die Nummern, weil irgendwo durch ist sie auch ein soziales Wesen, das sind wir ja alle. Und sie wird dir das als Belohnung geben. Aber sind wir mal ehrlich, ich meine, du triffst die Frau, dann willst du die Frau dann treffen, aber du weißt ja gar nicht genau, ob es sich lohnt, sie zu treffen. Und das denkt sich natürlich die Frau auch. Also nimm das nicht zu persönlich. Es kann eben auch sein, dass sie einfach nicht in der Situation ist, dass sie das will. Sagen wir vielleicht, sie hat dir nicht erzählt in diesen 5 Minuten, dass sie in 2 Wochen für ein Jahr reisen geht. Oder sie hat einen Ex-Freund, der sie belästigt, und sie hat jetzt einfach keine Energie, um irgendetwas Neues anzufangen. Es können so viele Gründe sein. Und ich will dir einfach Mut machen, dass du den Kopf nicht hängen lässt. Natürlich kann das irgendwo durch schade sein, vor allem wenn du länger mal mit einer Frau redest. Ich kann das einmal wieder und dann antwortet sie nicht oder sie weicht einfach aus. Je mehr, je regelmäßiger, dass du auf Frauen zugehst und auch je mehr, dass du eine persönliche, eine tiefe Verbindung zu ihr aufbaust, desto eher funktioniert das auch mit der Nummer tauschen und dass ihr euch dann wieder trefft. Das wär's gewesen vom heutigen Video. Lass den Kopf nicht hängen, wenn dir die Frauen die falsche Nummer geben. Mach einfach weiter. Die richtigen Frauen kommen dann schon. Hinterlasst eure Gedanken da in den Kommentaren. Like-Button wäre genial oder ihr könnt gerne das Video teilen. Und Ich wünsche euch noch einen schönen Tag und bis bald.